Der Himmelfater kommt herbei, fahrt mit den Schnitterl überall hin aufs Neu. Und so sagt er, in Großstädtl darf ja, bleibt den Städtl darf stehen, ja. Irgendwann werden in Großstädtl darf sogar die verteilen. Und sagt er, wo sind die Seelen, ja. Da hat ja der Teufel alle gekauft, doch ja. Ja, der Himmelfater sagt ja, ja, wir haben nur ein paar Seelen gekriegt, doch ja, ja. Die anderen können alle den Teufel, ja. Alle kommen in die Hölle da. Und in die Hölle sag ich dir, da wirst du gemartet für Millionen Jahre hier. Und dann wird deine Seele verstampft doch ja. Dann ist sie nicht mehr da. Ja, dann ist deine Seele verschwunden, ja. Für immer und ewig, das sag ich dir ja auch da. Dann wirst du Geld, ja, ja. Nehmen sie alles, was dir nicht gehörte, ja. Dann kommst du in die Hölle da. Und bleibst für Millionen, ja. Und keiner wird dir mehr helfen, ja. Du schmierst in der Hölle, ach, wirklich, ja. Für Millionen Jahre bleibst du drinnen, ja. Und niemand kommt mehr zurück. Servus, da ist er noch, ne?